Die Berge da draußen verschwinden im Regen, Paula bückt sich und zurrt, die Riemchen ihrer Ballerinas fester. Weil der Vater auf dem Hometrainer in Tränen zerfloss, gibt es heute nur den Brennnesselaufguss von gestern. Dass jemand in einem Brief schrieb, ich sitze allein am Rand einer Avenida und war noch nie da, wo die Liebe auf Distanz die Distanz verlor. Die Wolken ziehen vorüber, Paula bückt sich und zurrt, die Riemchen ihrer Ballerinas fester.